Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Asus 634J. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Asus 634J komische Geräusche macht, kann das auf verschiedene Probleme hinweisen. Oft sind es lose Teile oder ein defekter Lüfter, die diese Geräusche verursachen. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu schwerwiegenderen Schäden führen, die möglicherweise teurer zu reparieren sind. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Pinzette, ein antistatisches Handgelenkband und eventuell einen neuen Lüfter, falls dieser defekt ist. Um mit der Reparatur zu beginnen, schalte dein Asus 634J zuerst aus und ziehe den Netzstecker. Lege das Gerät auf eine weiche Unterlage, um Kratzer zu vermeiden. Entferne die Schrauben auf der Rückseite des Geräts mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Achte darauf, die Schrauben ordentlich zu sortieren, damit du sie später wiederfindest. Hebe vorsichtig die Rückabdeckung ab, um Zugang zu den inneren Komponenten zu erhalten. Überprüfe die verschiedenen Teile und höre auf die Geräusche, um den Ursprung des Problems zu lokalisieren. In den meisten Fällen ist der Lüfter der Übeltäter. Wenn du ihn gefunden hast, trenne vorsichtig das Kabel, das ihn mit der Hauptplatine verbindet. Achte darauf, die benachbarten Komponenten nicht zu beschädigen. Entferne die Schrauben, die den Lüfter halten, und ziehe ihn vorsichtig heraus. Setze den neuen Lüfter an seine Stelle und befestige ihn mit den Schrauben. Schließe das Kabel wieder an und stelle sicher, dass alle Verbindungen festsitzen. Jetzt ist es an der Zeit, die Rückabdeckung wieder anzubringen. Drücke sie vorsichtig an, bis sie einrastet, und schraube sie wieder fest. Schalte das Gerät wieder ein und überprüfe, ob die Geräusche verschwunden sind. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, halte dein Asus 634J sauber und sorge dafür, dass es gut belüftet ist. Regelmäßige Reinigung kann helfen, Staubansammlungen und Überhitzung zu verhindern. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.